Ich bin jetzt hier in der ältesten Yoga-Universität Indiens, südlich von Bangalore, und treffe hier den langjährigen Mitarbeiter Herrn Raghuram, der auch schon viele Jahre bei uns war. Und der Zweck des Aufenthaltes hier ist, dass wir das Seminar, das wir im Ende April genauer gesagt, in unserer Klinik, in der KWA-Klinik Stadttal in Bad Griesbach abhalten werden, vorzubereiten. Raghuram, you will come, I think, 25th of April to our clinic, and we will have a weekend seminar as many years before. What is your program for this year? Namaste to everybody, namaste to you. Also sagt, Grüß Gott für alle. Every year I've been taking up some topic or the other about yoga. Also jedes Jahr, wenn er bei uns ist, bespricht er und redet er über andere Konzepte und Eigenschaften und Möglichkeiten, das Yoga für uns bietet. This time specifically I'm trying to take up various meditation techniques which are involved in yoga. Und diesmal stehen im Vordergrund so verschiedene Yoga-Techniken, die man im Rahmen des Yoga anwenden kann. Many times people have separated yoga from meditation. Oftmals wird Yoga und Meditation getrennt gesehen und keine Verbindung dazwischen. But according to the ancient Indian wisdom, meditation is a part of the bigger umbrella called yoga. Aber entsprechend der alten indischen Tradition ist Yoga und Meditation untrennbar miteinander verbunden. At a gross level, we do the practice of physical exercise in the name of asana. In der groben Ebene machen wir die Körperübungen, die Sie hier auch Asanas nennen. Then subtler than that are the practices with the breathing called as pranayama. Dann die etwas feineren Ebenen beschäftigen sich mit dem Atem, was hier als Pranayama bezeichnet wird. As further we go into the subtler level, meditation are the techniques. Und wenn wir in noch feinstofflichere Ebenen vordringen, dann geht es um Meditationstechniken. Ja. This time, I would like to give various different techniques based on, one is for the stress release and second is for the sake of how you can use the mind control with the help of discipline. Und dieses Mal werden wir besprechen zwei Arten, wie Meditation uns helfen kann. Zum einen, wie sie dazu beitragen können, den Stress zu reduzieren. Und zum Zweiten, what was the second? The second one is we can use the discipline of the mind to control the mind. Zum Zweiten, wie wir unseren Geist besser kontrollieren können. Third one is that where we can use our intellect and create the atmosphere for meditation. Und dazu werden wir lernen, wie wir unseren Intellekt dazu benutzen können, unseren Geist besser beherrschen. And the last one I would like to give is the technique which is based on our emotions or the heart level. Und zum Schluss werden wir auch noch lernen, wie wir unsere Emotionen auf der Herzebene besser kontrollieren können. This seminar will have both philosophy and also as a practical sessions. Wie immer wird es bei diesem Seminar abwechselnd immer eine theoretische Stunde geben und dann im Anschluss daran eine praktische Übungen. Though it is from the ancient Indian philosophy, the ideas will be presented in such a way that a modern mind can easily understand. Und er wird versuchen, die Konzepte der alten indischen Traditionen so darzustellen, dass wir mit unserem modernen Geist diese verstehen können. And the practices involved in the meditation techniques are simple day-to-day practice kind of a thing. Anybody can easily
Und die Praktiken, die er uns zeigen wird, sind sehr einfach, die auch im Alltag angewendet werden können. We also have a special meditation technique where we use the vision and an object in front of it. Wir haben auch eine Meditationstechnik, in der Sie den Blick und die Vision, die auf ein Objekt gerichtet ist, verwendet wird. Normally we call it as Trataka meditation. Das wird normalerweise hier im indischen Sprachgebrauch als Trataka bezeichnet. Yeah. All these techniques that we are presenting in this seminar are the techniques which have been used in this university for several years, and also we have done a lot of scientific research behind that. Alle diese Techniken, die vorgestellt werden, sind hier in der Universität schon seit vielen Jahren bekannt und werden ganz häufig angewandt. And the background of this university has been last about 30-35 years. Die Universität besteht jetzt ungefähr 30-35 Jahre und beschäftigt sich eben ganz überwiegend mit Yoga. Several thousands of research papers are published in the index journals. Einige tausend Artikel sind inzwischen publiziert worden über die Auswirkungen, die Yoga auf unseren Geist und unsere Gesundheit haben. And we use these several techniques to see that how we can help various sickness patients to come out of their sickness. Und diese Techniken werden hier benutzt, um bei verschiedensten Krankheiten sozusagen hilfreich zu sein. And we have also been applying several of these techniques in the Kavya Hospital in Griesbach. Manche dieser Techniken haben wir auch bei uns in der Klinik mit Hilfe dieser Institution auch schon einführen können und unsere Leute geschult, und es besteht auch ein Austausch von Therapeuten und Studenten. So can you tell them about our connection with the Kavya so that how it Wir developed? möchte gern, dass ich die Entwicklung unserer Beziehung nochmal darstelle. Wir arbeiten seit etwa 25 Jahren zusammen. Damals kam Herr Raghuram mehr oder weniger zufällig nach Griesbach auf der Durchreise, und